Ich habe immer noch Hunger. Bringt mir etwas zu essen. Sorry, Surfer. Aber dir geht's jetzt an den Kragen. Iron Man. Da nähert sich ein Schiff. Vorsicht! Es eröffnet gleich das Feuer! Tony, bist du okay? Au, au und mehr au. Mit diesen kosmischen Steinen werde ich die Welt beherrschen. Aber erst sollte ich wohl besser dafür sorgen, dass sie nicht zerstört wird. Einfacher wäre es gewesen, das Brett intakt zu lassen, als du es dir geschnappt hast, anstatt es in 1000 Stücke zu zerschießen. Die Avengers sind aufgetaucht. Die machen jeden guten, bösen Plan zunichte. Dein Plan ist immer noch fantastisch. Schlechte Wortwahl, Gott der Lügen und der Streiche. Ich finde ihn eher spektakulär. Vielleicht auch überwältigend. Ich habe jeden nur erdenklichen Schurken, Gauner und verwegenen Günstling angeheuert. Sie alle helfen mir beim Bau von Dr. Dooms Doom Ray of Doom. Den Mund ganz schön vollgenommen, aber gut. Apropos. Ruhe! Wir müssen noch mehr dieser mächtigen kosmischen Steine finden, damit meine Waffe funktioniert. Zu Befehl, Dr. Unheil. Okay, ihr Bullen. Ich lasse diese Macker gehen, sobald sie mir die kosmischen Steine gebracht haben. Warum haben die mich hier nicht zum Aufseher gemacht? Dieser Typ hat doch Sand im Hirn. Mitten im Berufsverkehr im Hauptbahnhof Geiseln nehmen? Das nenne ich mal kriminell. Hulk, denk in Zukunft immer daran. Erst gucken, dann springen. Ich weiß, Schurken. Die Shield-Typen glauben, wir müssen uns einen sorgfältigen Angriffsplan ausdenken. Oder wir hauen uns einfach durch nach drinnen. Guter Plan. Willkommen zurück in New York, Gentlemen. Was für ein Chaos. Haben wir in dieser Stadt nicht eben erst aufgeräumt? Vergiss nicht, du agierst im Team. Du kannst jederzeit den Charakter wechseln. Vielleicht könntest du es mal mit Hebeltechnik probieren. Zeugen am Boden behaupten, Sandmann habe Geiseln im Bahnhof genommen. Bei vielen Feinden versuch es mit etwas kraftvolleren Angriffen. Wow! Dafür ist diese Taste also da. Ihr müsst wohl an Abomination vorbei, um reinzukommen.
Der hat das Auto wie ein Spielzeug durch die Luft gewirbelt. Gibt's nichts mehr zu werfen? Versuch mal, den Boden aufzureißen. Hulk, denk dran, dass du dich wieder zurückverwandeln kannst, wenn du dich beruhigst. Böse! Komm, ich gehe dir zur Hand. Ich hab nämlich 2 davon. Überall ist Sand, aber es wird trotzdem kein Strandspaziergang. Du kannst mich nicht schlagen. Ich habe bereits gewonnen. Mit links. Als gäbe es eine ungeplante Landung im Hauptterminal. Hast verspätet. Sieht aus, als wäre das Menetheke für euch. Mauern nicht gut. Halten nur Menschen auseinander. Tiefgründig. Zumindest weiß ich jetzt, wo ich nächste Woche Beachvolleyball spiele. Der Schlosskönig bin dann wohl ich, ihr Supernullen. Viel Glück, wenn ihr hier vorbeikommen wollt. Das ist mal was man nicht alle Tage sieht. Ein großes Gebäude, das noch nicht mir gehört.
Wow, so viel also mit, wir nehmen die U-Bahn zum Bugle. Scheint, als müsste ich mir meinen Weg durchkämpfen. Danke, dass du vorbeigehüpft bist, Spider-Man. Ihr Avengers habt es schon wirklich drauf, Chaos anzurichten. Hey, das habe ich gerade ersetzt. Ich wusste schon immer, dass um deinen Namen viel Wirbel gemacht wurde, Tony. Aber das hier geht etwas zu weit. Wir müssen den Strom ausschalten. Pepper sagt ja immer, ich stehe mir selbst im Weg. Mein Spinnensinn kribbelt. Du solltest solche Griffe ziehen. Spinnen sind schon wieder. Was ist das? Mein Spinnen sind schon wieder. Was ist das? Scheint, als hätte ich alle Hände voll zu tun hier. Dieser Typ gibt nicht auf. Wollen mal sehen, wie wir das hier hinkriegen. Dr. Banner, dies wäre ein guter Zeitpunkt, um böse zu werden. Oh nein! Ich schmelze! Ich schmelze! Nein, Moment! Ich meine, ich erstarre! Ich erstarre! Oh, was für eine Welt! Nein! Ich kann das jetzt nicht gebrauchen. Ich habe schon genug Probleme, auch ohne Sand in meinem Kostüm. Oh, ihr glaubt, ihr könnt mich aufhalten? Jetzt zeige ich's euch! Dieser Typ treibt's echt zu weit. Hat da jemand was von Treibsand gesagt? Stimmt, mir wankt der Boden. Ich hasse es, so hammermäßig überlegen zu sein. Aber ihr zwei habt es nicht anders verdient.
Spinnensinn kribbelt. Sichere diesen kosmischen Stein, Coulson, und lass ihn zur Analyse ins Labor der Fantastischen Vier bringen. Ja, Sir. Hulk, könntest du uns mit dem Schrott hier ein bisschen zur Hand gehen? Ihr nennt sie kosmische Steine? Sie stammen von dem Sky Surfer, dem ihr begegnet seid. Reed Richards ist beauftragt herauszufinden, warum alle so scharf drauf sind. Danke für deine Hilfe, Spider-Man. Bei diesem Einsatz gibt es immer einen Platz für einen Helden wie dich. Als ob ich dafür Zeit hätte. Erstens habe ich morgen eine Trigonometrieprüfung. Für meine Tante soll ich ein Dutzend Eier besorgen und außerdem sterbe ich fast vor Angst. Wer steckt nur dahinter? Was genau haben die vor? Und heißt das, ich kann nicht mehr so lange in der Wanne liegen? Keine Ahnung, ich wünschte, ich wüsste es. Und ja, Tony, begib du dich zurück zum Stark Tower und bring mir ein paar Antworten.